Lieber Papa, eines Abends bist du eingeschlafen und nie wieder aufgewacht. Du hast diese Welt verlassen. Verlassen, bevor ich meinen Mann Konstantin getroffen habe. Bevor du mich zum Altar führen konntest. Bevor du meinen Babybauch streicheln und deine Enkelkinder in den Arm nehmen konntest. Und trotzdem bist du immer bei mir. Für mich bist du überall und nirgendwo. Du hast zusammen mit Mama so viel aufgegeben, ohne deine eigenen, großen Träume auszuleben. Du warst fasziniert von Politik, Geschichte, fremde Kulturen. Du warst Träumer und Pessimist zugleich. Du wolltest reisen, die Welt sehen und frei sein. Dazu ist es nie gekommen. Lieber Papa, ich spüre diesen Wunsch auch, diesen Drang, auszubrechen, loszuziehen, sie zu suchen, Freiheit. Ich möchte sie finden, für dich, für mich, für meine Familie. Ich will mein Leben nicht verschlafen, ich will wach sein.